Musik Ihr habt ein Knall, rotes Gummiboot, mit diesem Gummiboot fahr'n wir hinaus. Ihr habt ein Knall, rotes Gummiboot. Musik In meiner Badewanne bin ich Kapitän, kann mit dem Seifennäpfchen Dampferspiele. In meiner Badewanne ist es wunderschön, da fang ich an, die wäre auch zu flühen. Ich fühle mich als meine Karte drehen, wie Wasserhahmen, wie ein Wind, das ist mir auch eine Freizeit. In meiner Badewanne kann mir nichts geschehen, und wenn die großen Wellen mich umspülen, dann können sie mich einmal überglücklich sehen, als Kapitän, ach ist das schön. Pirate, Hilde frei, Dwayne Markelle, Ahoi! Brenn sie sich weg an Malaya, an Pirate, wild und frei, Dwayne Markelle, Ahoi! Oh, es ist ja meine Brille verloren. Ich hatte doch diese dunkle Sonnenbrille, die ist jetzt weg. Einmal habe ich mich nach vorne gekippt, zack, ins Wasser, weg. Die Wurm, die schluckt alles. Die Wurm. Super! Ein Whirlpool in grün. Und ein super toller Praktikant vorneweg. Ja, der war super. Mit dem Schwimmreifen. Das hat alles richtig gemacht, der Praktikant ist echt ein super Typ. Doch, sie haben sich gut gemacht. Und Nienchen, kann das sein, dass ich die gesehen habe? Bisschen nass. Die 100,5 waren gut ausstaffiert mit dem Whirlpool, glaube ich, ne? Hallo Nienchen! Das Boot ist das Geilste. Nienchen, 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 Nienchen! Auflaut für 100,5 das Pirate! Lief so mittelgut. Ja, so blöd. Ich würde sagen, zwei bis zehnmal gekentert, aber hey. Ja, das war wunderschön. Bop, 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 Bop.